Grüß dich, herzlich willkommen. Schön, dass du da bist. Ich freue mich, dass du mich wieder in dieser sternenklaren Nacht an meinem Lagerfeuer besuchst. Heute möchte ich mal auf unsere deutsche Sprache eingehen und auf das, was mit ihr bereits seit längerer Zeit passiert. Jedes Land auf der Welt ist verschieden. Und das ist auch gut so, denn es zeigt die Vielfältigkeit von uns Menschen auf. Und dennoch wollen wir, und da bin ich mir ziemlich sicher, in einem Punkt alle das Gleiche. Wir möchten uns frei entfalten und in Frieden leben. Neben den unterschiedlichen Religionen und Traditionen ist auch die Sprache ein wesentliches Merkmal, denn sie spiegelt auch die Identität der Menschen des jeweiligen Landes wider. Die Sprache ist, zumindest noch im Moment, die einzige Möglichkeit, miteinander zu kommunizieren und Dinge zu beschreiben, da wir unsere angeborene Fähigkeit der Telepathie nicht nutzen. Es hat uns ja auch niemand gesagt, dass wir das können. Und so ist die Fähigkeit im Laufe der Zeit leider verkümmert. Mit Telepathie könntest du jemandem einfach deine Gedanken mit dem jeweiligen Gefühl zusenden und der Empfänger denkt und fühlt dann exakt das, was du denkst und fühlst. Das ist absolut klar und eindeutig. Und ein Dolmetscher wäre damit überflüssig. Schwieriger wird es, wenn du deine Gedanken und Gefühle erst einmal in Sprache umwandeln musst und dann aussprichst oder aufschreibst. Noch schwieriger wird es, wenn dann deine Sprache auch noch in eine andere übersetzt wird. Hier ist die Wahrscheinlichkeit, dass es immer ungenauer wird, sehr hoch. Und das kann natürlich zu Missverständnissen und Konflikten führen. Je umfangreicher der Wortschatz einer Sprache ist, desto genauer kann man mit ihr Dinge und Situationen beschreiben. Besonders bei der Kommunikation ist das sehr hilfreich, da du mit einer bildhaften und facettenreichen Umschreibung dem Empfänger einen sehr genauen Eindruck von deinen Gedanken und Gefühlen vermitteln kannst. Auch bei der Manifestation ist ein umfangreicher Wortschatz sehr vorteilhaft. Je genauer du deinen Wunsch beschreiben kannst, desto präziser kann er sich manifestieren. Weißt du, welche Sprache den mit Abstand größten Wortschatz enthält? Deutsch. Ja, ob du es glaubst oder nicht, aber Deutsch ist die umfangreichste Sprache der Welt. Nicht umsonst nennt man Deutschland auch das Land der Dichter und Denker. Zumindest war das mal so. Leider ist von der ursprünglichen deutschen Kultur und Sprache, sowohl in Wort als auch in Schrift, in den letzten 100 Jahren, allen voran durch die beiden Weltkriege, sehr viel verloren gegangen. Viele wertvolle Bücher wurden verbrannt, viele technischen Errungenschaften, Patente, Denkmäler und Kunstgegenstände wurden zerstört oder entwendet. Viele Menschen sind gestorben oder aus dem Land geflohen. Und nach dem Krieg gab und gibt es noch heute eine große Zuwanderung aus anderen Ländern. Und so entstand nach 2 bis 3 Generationen in Deutschland ein kulturelles Durcheinander, das sich natürlich auch deutlich in unserer Sprache abgebildet hat. Einen besonders großen Anteil davon hat Amerika. Und in den letzten 10 Jahren hat die sprachliche Veränderung meiner Meinung nach extrem zugenommen. Heutzutage ist es bei den Kindern völlig normal, deutsche und englische Wörter zu vermischen. Sie denken gar nicht darüber nach, woher diese Wörter kommen. Und das finde ich wirklich sehr bedenklich. Hier mal ein Beispiel. Wenn ich vor 30 Jahren noch gesagt habe, ich bin in sie verknallt, wurde im Laufe der Zeit daraus, ich stehe auf sie, und heutzutage ist es in Jugendkreisen üblich zu sagen, ich habe einen Crush auf sie. Statt ich finde das toll oder schön, sagt man heute cute oder nice. Und das letzte Mal, wo ich das Wort Besprechung gehört habe, war vor 20 Jahren.
Inzwischen sagt wirklich jeder nur noch Meeting. Und so sind viele deutsche Wörter weggefallen und durch englische Begriffe ersetzt worden. Anstelle genau zu beschreiben, was man gut findet, sagt man heutzutage nur noch cool oder nice. Wenn man besonders beeindruckt ist, sagt man, ich finde das outstanding, und statt bewusstseinserweiternd sagt man mindblowing. Warum werden immer mehr deutsche Wörter aus unserer Sprache entfernt? Ich glaube nicht, dass es nur daran liegt, dass viele Wörter in Englisch kürzer sind oder weil es einfach cooler klingt. Hier steckt viel mehr dahinter. Aber darauf möchte ich jetzt gar nicht eingehen. Auch der massive Einfluss anderer Kulturen bildet sich in unserer Sprache inzwischen deutlich ab. Besonders die Generation Z, zu der auch meine 17-jährige Tochter angehört, wird stark davon beeinflusst. Gott sei Dank ist die deutsche Aussprache bei meiner Tochter, mal abgesehen von den vielen englischen Wörtern, die sie verwendet, noch halbwegs normal. Dennoch finde ich es wirklich erschreckend, wie stark die deutsche Sprache heute regelrecht missbraucht, unterwandert und verbogen wird. Anders kann ich es eigentlich gar nicht ausdrücken. Hier nochmal ein paar Beispiele. Wenn ich sagen würde, wow, schau dir mal das Auto an. Ich finde die runde, geschwungene Form und dieses leuchtende, glitzernde Blau echt einzigartig, würde das bei meiner Tochter auf dem Schulhof in etwa so klingen. Boah, Digga, zieh doch mal das Auto rein. Voll die kranke Farbe und krasser Style, ey. Geht voll ab, oder? Außerdem gibt es viele Wörter, die in unseren Wortschatz integriert wurden, die eigentlich negativ sind, die wir aber für positive Beschreibungen verwenden. Klingt verrückt, ist aber so. Zum Beispiel, ich kriege nächste Woche wieder mein Gehalt. Kriege kommt von Krieg. Und Krieg ist, ich denke, da sind wir uns einig, etwas Negatives. Du könntest auch sagen, ich bekomme nächste Woche mein Gehalt. Denk mal drüber nach, wo du überall Kriege oder gekriegt sagst. Du wirst erstaunt sein, wie häufig du dieses Wort verwendest. Auch mit dem Wort Leidenschaft möchtest du eigentlich etwas Schönes, Positives ausdrücken. Aber was steckt in dem Wort? Leiden. Leidenschaft erschafft Leiden. Du könntest dafür stattdessen das Wort Hingabe, Verlangen oder Herzblut verwenden. Ich könnte jetzt noch unzählige Beispiele nennen, die aufzeigen, wie verdreht, verbogen und unterwandert die deutsche Sprache inzwischen ist. Ich finde das nicht nur sehr schade, sondern auch äußerst bedenklich. Alles, was ich möchte, ist, es dir in dein Bewusstsein zu rufen, dass du es selbst in der Hand hast, was mit unserer deutschen Sprache in Zukunft passiert. Wenn du mit gutem Beispiel vorangehst, kannst du viel bewirken. Denn je mehr Menschen wieder bewusster mit unserer Sprache umgehen, sich wieder die ursprünglichen, stilvollen und schönen Umschreibungen aneignen, desto größer wird die Chance, dass wir eines Tages wieder zu unserer wunderschönen Sprache aus der Zeit der Dichter und Denker zurückfinden werden. Vielen Dank, dass du heute wieder bei mir warst. Wenn es dir gefallen hat, dann abonniere doch meinen Kanal, gib mir ein Like oder einen netten Kommentar. Und vielleicht bist du das nächste Mal ja wieder mit dabei. Bis dahin wünsche ich dir von ganzem Herzen nur das Beste.